Der Fußball-Dienstag. Mit der Manuela Guyer. Liebe Hörerinnen und Hörer, ich begrüße euch zur Sendung. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Wir legen los mit dem Schweizer Fußball. Das Ergebnis vom dritten Spieltag der Super League. Lausanne gegen FC Zürich 4:0. Lugano gegen FC Sion 2:2. IB gegen FC Vaduz 1:0. FC Basel gegen FC Luzern 3:2. FC St. Gallen gegen Servette 1:0. An diesem Spieltag hat es 4 Heimsiege und 1 Unentschieden gegeben. Zur Tabelle. Platz 1 der FC St. Gallen mit 9 Punkten. Platz 2 Lausanne mit 7 Punkten. Platz 3 IB mit ebenfalls 7 Punkten. Platz 4 FC Lugano mit 5 Punkten. Platz 5 der FC Basel mit 4 Punkten. Platz 6 Servette mit 3 Punkten. Platz 7 Sion mit 2 Punkten. Platz 8 der FC Luzern mit 1 Punkt. Platz 9 der FC Zürich mit ebenfalls 1 Punkt. Platz 10 der FC Vaduz mit 1 Punkt. Zu den Nachrichten aus der Super League. Teilnehmer vom Achtelfinale vom Schweizer Cup. Im Februar 2021 treffen im Achtelfinale folgende Mannschaften im Schweizer Cup aufeinander. Solothurn gegen Kriens, der FC St. Gallen trifft auf IB, WW Sport muss gegen Servette spielen, Aarau spielt gegen Sion, Monteil trifft auf Lugano, Lausanne muss gegen die Grasshoppers spielen, Winterthur spielt gegen FC Basel und Chiasso spielt gegen FC Luzern. Zum deutschen Fußball. Das Ergebnis vom dritten Spieltag der Fußball-Bundesliga. Union Berlin gegen Mainz 05 4:0. VfB Stuttgart gegen Bayern 04 Leverkusen 1:1. Der erste FC Köln gegen Borussia Mönchengladbach 1:3. Eintracht Frankfurt gegen Hoffenheim 2:1. Borussia Dortmund gegen SC Freiburg 4:0. Werder Bremen gegen Arminia Bielefeld 1:0. RB Leipzig gegen Schalke 04 4:0. Wolfsburg gegen Augsburg 0:0. Bayern München gegen Hertha BSC Berlin 4:3. An diesem Spieltag hat es 6 Heimsiege, 1 Auswärtssieg und 2 Unentschieden gegeben. Zur Tabelle. Platz 1 RB Leipzig mit 7 Punkten. Platz 2 FC Augsburg mit 7 Punkten. Platz 3 Eintracht Frankfurt mit 7 Punkten. Platz 4 FC Bayern München mit 6 Punkten. Platz 5 Borussia Dortmund mit 6 Punkten. Platz 6 Hoffenheim mit 6 Punkten. Platz 7 Werder Bremen mit 6 Punkten. Platz 8 VfB Stuttgart mit 4 Punkten. Platz 9 Union Berlin mit 4 Punkten. Platz 10 Arminia Bielefeld mit 4 Punkten. Platz 11 Borussia Mönchengladbach mit 4 Punkten. Platz 12 SC Freiburg mit 4 Punkten. Platz 13 Hertha BSC Berlin mit 3 Punkten. Platz 14 Bayern 04 Leverkusen mit 3 Punkten. Platz 15 Wolfsburg mit 3 Punkten. Platz 16 1. FC Köln mit 0 Punkten. Platz 17 Mainz 05 mit 0 Punkten. Platz 18 Schalke 04 mit 0 Punkten. Zum Ergebnis vom deutschen Supercup. FC Bayern München gegen Borussia Dortmund 3:2. Zu den Nachrichten aus der Bundesliga. Streik bei Mainz. Während der vergangenen Woche hat es bei Mainz ein ziemliches Chaos gegeben. Angefangen hat alles damit, dass am Montag der 32-jährige Spieler Scholloy aussortiert worden ist aus der ersten Mannschaft von Mainz. Er spielt jetzt in der zweiten Mannschaft. Gründe für die Aussortierung sind laut Angaben vom Club sportliche gewesen. Nach dieser Aussortierung muss es ein Problem in der Kommunikation zwischen der
Mannschaft und dem Club gegeben haben. Der Sportvorstand Ruben Schröder hat gegenüber der Zeitung Heimatsport Fehler bei der Kommunikation mit der Mannschaft zugegeben. Jedenfalls ist alles darauf herausgelaufen, dass die Spieler am Mittwoch, den 30. September, die Trainingseinheit am 4. Uhr verweigert haben. Darauf ist der Achim Beyer-Lorza entlassen worden. Laut den eigenen Angaben von Mainz 05 ist der Beyer-Lorza allerdings nicht wegen dem Streik entlassen worden. Wir haben mit ihm die letzten Monate analysiert und darauf eine Entscheidung getroffen. Der neue Trainer bei Mainz 05 heisst Jan Moritz Lichter. Der aussortierte Spieler Adam Scholoi will laut einem Bericht gegen die Suspendierung aus der ersten Mannschaft vorgehen, und zwar vor Gericht. Ein neues Stadion für den SC Freiburg. Der SC Freiburg baut schon länger an einem neuen Stadion. Eigentlich hätte das Stadion bis bei Saisonstart fertig sein. Doch wegen der Corona-Pandemie hat der Bau unterbrochen werden. Letzte Woche sind die Spieler zum ersten Mal im noch nicht fertig gebauten Stadion zu Besuch gewesen. Sport 1 lädt einen falschen Bericht auf. Am 27. September hat Sport 1 auf dem YouTube-Kanal von Sport 1 ein Video veröffentlicht unter dem Titel «Test entscheidet sich offenbar gegen den FC Bayern». Doch beim Aufladen muss der Redaktion von Sport 1 ein Fehler unterlaufen sein, weil das Video, das man unter dem Titel zu sehen bekommen hat Sport 1 unter einem anderen Titel bereits 16 Stunden vorher veröffentlicht. Der Titel von dem Video hat geheissen «Schalke feuert David Wagner». Die Community war sehr amüsiert über diesen Fehler und hat reichlich Kommentare geschrieben. Erstaunlicherweise hat Sport 1 auf keinen von diesen Kommentaren reagiert. Nach unserem Wissensstand hat sich der Sender auch nicht zu diesem Fehler geäussert. Türgücü München. Das Urteil ist da. Letzte Woche ist das Urteil vor Gericht gefällt worden, wer jetzt eigentlich gegen Schalke 04 darf spielen. Ob Schweinfurt oder Türgücü München. Doch eigentlich ist nach dem Urteil alles andere als klar, wer gegen Schalke soll spielen. Das Landgericht München hat die einstweilige Verfügung aufgehoben. Das Gericht hat dem Bayerischen Fußballverband den Auftrag erteilt, eine Entscheidung zu treffen, die auch vor Gericht Stand hat. Das heisst im Klartext, der Bayerische Fußballverband hat offenbar seine Hausaufgaben nicht gemacht. Wie wir schon berichtet haben, hat der Bayerische Fußballverband bislang immer der Aufsteiger oder die Mannschaft, die um einen Aufstieg gespielt hat, auch für den DFB-Pokal gemeldet. Um anstelle von Türgücü München Schweinfurt als DFB-Pokal-Teilnehmer zu melden, hat der Bayerische Fußballverband am 5. Mai die Sportordnung müssen ändern. Und genau diese Änderung von der Sportordnung haltet laut Gericht einer kartellrechtlichen Prüfung nicht stand. Und darum hat das Gericht die Sportordnung vom 5. Mai für nichts wert erklärt. Der BFV hat laut dem Gericht jetzt zwei Möglichkeiten. Entweder nennt er Türgücü München nach der Sportordnung vom 5. Mai als DFB-Pokalteilnehmer oder der Bayerische Fußballverband ändert die Sportordnung erneut, und zwar so, dass sie kartellrechtlich nicht mehr angreifbar ist. Da sich der BFV während dem ganzen Streit klar auf die Seite von Schweinfurt gestellt hat, könnte es aber tatsächlich sein, dass der BFV die Sportordnung ändert, um Schweinfurt wieder zu melden. Der DFB muss zudem einen Widerruf von einer Mannschaft durch den BFV akzeptieren. Gegen diese Entscheidung kann der BFV, aber auch Türgücü München innerhalb von einem Monat Berufung einlegen. Das Ganze hat aber Auswirkungen auf die zweite Runde vom DFB-Pokal.
Am 15. Oktober soll nämlich die zweite Runde ausgelost werden. Doch wenn das Spiel nicht gespielt ist, wird das wahrscheinlich nichts mit dieser Auslosung. Es ist leider nämlich nicht möglich, bei der Auslosung einfach eine Kugel mit der Aufschrift Gewinner vom Spiel gegen Schalke in den Lostopf zu schmeissen. Weil, wenn Schalke gewinnt, landet die Kugel in einem anderen Lostopf, als wenn Schalke nicht gewinnt. Sollte Schweinfurt gegen Schalke gemeldet werden, wieder, und Türkgücü München unter Umständen wieder eine einstweilige Verfügung erwirken und der DFB auf die glorreiche Idee kommen, das Spiel trotz der einstweiligen Verfügung durchzuführen, dann könnte Türkgücü München nur noch auf Schadensersatz klagen. Es ist allerdings sehr fraglich, ob sich der DFB auf einen solchen Imageverlust einlädt. Und sollte im Anschluss an ein solches ausgespieltes Spiel Schweinfurt-Schalke Türkgücü München vor Gericht die Schadensersatzklage gewinnen, dann wäre der Schaden nicht nur beim BFV gross, sondern auch beim DFB. Der DFB müsste sich mit Sicherheit zumindest mal bei den Fans von Türkgücü München Schmähgesänge anhören. Und das Image vom DFB-Pokal könnte ebenfalls darunter leiden. Der Aydin Rustic wechselt zu Eintracht. Am 28. September hat Eintracht Frankfurt mitteilt, dass der 24-jährige Spieler Aydin Rustic zu Eintracht wechselt. Er kommt vom holländischen Club Groningen. Der Mittelfeldspieler hat einen Vertrag bis ins Jahr 2023 unterschrieben. Zum internationalen Fußball. Das Ergebnis der Playoff-Rückspiele der Champions League. Ferencváros gegen Molde 0:0. Dynamo Kiew gegen Gent 3:0. Nicosia gegen Olympiakos 0:0. Midtjylland gegen Sevilla Prag 4:1. PAOK gegen Krasnodar 1:2. Red Bull Salzburg gegen Tel Aviv 3:1. Das Ergebnis der Playoffs von der UEFA Europa League mit Schweizer und deutscher Beteiligung. IB gegen Tirana 3:0. In der 67. Minute hat der Torasa eine gelb-rote Karte kassiert und Tirana hat nur noch das 10. hoch gespielt. FC Basel gegen Sofia 1:3. AEK gegen Wolfsburg 2:1. Nachrichten von den internationalen Ligen. Der Christian Zorg macht sich Sorgen um die Champions League. Letzte Woche hat sich der Christian Zorg sorgenvoll über die Champions League geäussert. Weil seiner Meinung nach fehle die rechtliche Grundlage, dass die Champions League durchgeführt werden kann. Da Deutschland in der letzten Zeit mehrere Länder, darunter auch 8 von 9 Nachbarländern, teilweise oder ganz als Risikogebiet benannt hat, fürchtet der Christian Zorg, dass die Mannschaften, die an der Champions League teilnehmen, anschliessend bei der Rückkehr in Quarantäne müssen und in der Liga nicht könnten spielen. Das wäre fatal für so einen Club. Bislang hat Deutschland noch nicht in der Champions League mitgemischt, weil bislang sind nur Qualifikationsspiele gelaufen. Das wird sich am 20. Oktober aber ändern. Aus diesem Grund wissen die deutschen Mannschaften noch nicht, wie die Behörden reagieren. Natürlich sind einige deutsche Clubs in der Europa League dabei gewesen. In der Schweiz war das anders gewesen. IB hat nämlich in der Champions League Qualifikation mitgespielt. Und die Schweiz hat auch nicht so viele Länder als Risikogebiet erklärt, wie das bei Deutschland der Fall war. Was die Champions League und Europa League für Schweizer Mannschaften bedeutet, ist aber auch hier noch nicht wirklich absehbar. Das muss die Zeit zeigen. Zum Spieler der Woche. Der Spieler der Woche heisst Choe Ung Kong. Der Choe Ung Kong ist am
4. August 1982 in Nordkorea auf die Welt gekommen. Der Ung-Kong war Stürmer. Leider ist über ihn nicht sehr viel bekannt. Das Einzige, was man weiss, ist, dass er 2006 für Kemara gespielt hat. Für die nordkoreanische Nationalmannschaft ist er von 2001 bis 2005 aufgelaufen. Für die ist er mindestens 12 Mal auf dem Platz gestanden und hat 1 Goal geschossen. Liebe Hörerinnen und Hörer, geschätzte Fans, wir sind am Ende der Sendung. Diese Sendung hier wird alle 2 Stunden wiederholt bis um Mitternacht. Und es gibt es dann später auch als Podcast zum Nachhören auf WSR Radio Vision. Bleibt am Ball. Tschüss miteinander.